Praktikantin, das ist Andrea. Sie ist zufälligerweise da durchgelaufen und ich habe gefunden, komm, mit der machen wir doch ein Video. Und heute spielen wir zusammen Snake Snafu. Was bedeutet Snake Snafu? Ich weiß es nicht. Was ist Snafu vor allem? Alle wollen, dass ich immer Slither.io spiele. Slither.io. Aber ich finde das Game einfach irgendwie, ich fühle es nicht, wenn da die Pimmel rumfahren. Es tut mir ja leid. Aber die sehen wirklich alle einfach aus wie riesige Pimmel. Ich habe keine Ahnung, um was es geht. Ich würde vorschlagen, wir spielen einfach auf 5. Wie immer. Okay. Bist du bereit? Ja. Ich bin P1 und du bist P2. Und ich glaube, du musst die weißen Böllen hier fressen, ohne einander anzukommen. Wieso gewinnst du? Ich glaube, es kommt auch noch darauf an, wer länger ist und wer ineinander reinfährt. Eine Bombe? Kann man die nehmen? Ist das gescheit? Kann man den Bomben schmeißen oder nicht? Kannst du das mal austesten? Nein, ich will nicht. Ich glaube nicht, dass Bomben gut sind. Schau, du hast Wieso das bist ganze du jetzt der angeschwärzte Rosarote? Ding. Ich bin immer der Rosarote Nein. gewesen. Doch. Nein. Ah, es wechselt die Farbe. Ich frage mich, ob ich voll da aggressiv kann spielen kann. Du bist so blöd, wieso fährst du in mich rein? Ah, da kommt sicher ein Zug, wenn es auf Rot geht. Du musst schauen. Hau ab, hau ab. Was passiert mit dem Ei? Ich gehe gescheiter weg. Iss Huhn, iss Huhn, iss Huhn. Was ist das für ein geiler? Wow! Schau mal, was ich plötzlich für ein dicker Pimmel bin! Ah, jetzt geht die Scheisse mega ab! Schau mal! Oh. Oh, die Bomben fangen auch an zu explodieren. Schau jetzt, ich kann die einfach anziehen. Yes! Nein, schau mal, wie mein reinschaut mit dem Goldmedaille. In diesem Game verlierst du jetzt zum ersten Mal in deiner Ich habe Pro-Gamer-Karriere. das schon mal verloren. Wann hast du verloren? Oh, die Bombe hätte ich fast nicht gesehen. Was machst du? Kannst du mir erklären, wieso du so schlecht bist? Oh, schau jetzt da, da muss ich skillen, da muss ich skillen. Oh, fast. Ich hol das komische Ding dort oben, wo so blinkt. Yes, jetzt habe ich wieder den hure geil, hure fuck Magnet. Was bedeutet Wieso die hat's Linie? jetzt? Oh, habe ich's gegessen? Wieso macht das Huhn lieber Selbstmord, anstatt Nein, gefressen zu werden? wieso habe ich nicht auf mich selber geschaut? Auf was schaust denn du immer? Auf meinen Schwanz. Auf meinen Schwanz. Auf meinen Schwanz. Schneelandschaft. Alter, wir machen Spuren im Schnee, schau mal. Oh, ich hole jetzt wieder das hure geile Blinkende. Das gibt mir wieder ein Special Power-Up. Oh, jetzt komme ich dich schnetzeln im Fall. Jetzt würde ich abhauen. Sonst wirst du geschnetzelt. Aber du kannst auch einfach in die Wand reinfahren. Oh, jetzt komme ich dich abstechen. Hey, hallo! Oh, ich sehe, ich habe dich halbiert. Hallo, Andi. Oh, fuck. Oh, fuck. Ich habe schon gemeint, ich sterbe. Und was passiert denn? Du fährst in mich rein. Hey, noch dreimal und ich habe schon gewonnen. Nein, ich bin mir selber reingefahren. Nein! Ja! Yes! Jetzt wirst du wieder gemessert. Ich stech dich ab, ich stech dich ab! Oh! Was für ein riesen Fail! Nein. Ich muss mich gar nicht konzentrieren, ich muss einfach am Leben bleiben, du bringst dich schon selber Ja, um. wahrscheinlich. Das ist im Fall jetzt schon mein Matchball. Oh, Pingu! Ich habe mich selber geschlitzt. Ich hure Dobel, habe mich selber geschlitzt. Tschüss. Scheiße. Yes! Ich will, dass du in mich reinfährst. Willst du nochmal? Ja, los. Aber diesmal nur auf 5. Also diesmal geht es nur auf 5 und jetzt ist der Shit real. Also wer jetzt gewinnt, gewinnt alles. Und wir machen nicht nachher nochmal. Das ist jetzt. Das ist jetzt. Also. Genau, fahr du dann einfach rechts und ich sammle alles auf. Schau mal, du kriegst ihn schon wieder nicht, den huren Blinker. Ich kann wieder schnetzeln. Tschüss, Andrea, geschnetzelt. Verdammt. Tschüss. Ist mir doch egal. Nein! Weißt du, ich glaube, das Schlimme am Ganzen ist einfach auch, dass du wirklich schlecht bist. Schämst du dich nicht ein bisschen? Ich habe genug auf gegen dich gewonnen. Ja, du musst jetzt hier nicht in der Vergangenheit leben. Wir leben in der Jetzt. Oh, schau. Bin ich die Fettschlange und fahre mich selber rein. Na hey, jetzt bin ich eine dünne Schlange. Das check ich jetzt überhaupt nicht. Wer will schon eine dünne Ja, Schlange du bist sein? aber schneller, Ah, ich bin glaub. schneller als dünne Schlange. Seit wann hast du jetzt plötzlich Skills gekriegt? Nein, was ist das Schwarze? Oh Gott, da dürfte sicher nicht ankommen. Wer ist das? Wer bist du? Was willst du von mir? Oh fuck. Oh, der Der macht burnt der den Shit weg. Gang weg, du blöder Sensemann. Was macht der? Oh fick, oh fick. Schau mal, was ich nur noch für eine kleine Wurst bin, Andi. Ja, jetzt komme ich aber schnetzeln. Ja, Kann ich mit schnetzeln dem den doch. Sensemann killen? Nope! Fuck, es ist 1:3. Yeah, alles, was du bist, ist ein dünner Wurm. Du Dumme. Ah, wieso bin ich so blöd? Fuck, jetzt geht's um die Wurst. Njam, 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 njam. Bitte kein Messer. Fuck, ja, super. Hart hast du mich geschnetzelt. Oh nein, das ist wieder der Tod. Der ist ein richtiges Arschloch im Fall. Der brennt dir einfach die Schwanzflossen ab. Ich wäre fast in die Wand reingefahren. Es war huere knapp im Fall. Oh, fuck! Ja, also. Ich gönn's dir. Freu dich wenigstens ein bisschen. Ist das alles? Ah, nein, es ist ja nicht wirklich ein richtiger Gewinn gewesen. Wieso nicht? Wenn ich noch 5 gewonnen habe. Ich habe zuerst 10 gebraucht, bis ich mich eingewärmt habe. Ja, aber wir haben gesagt, alles oder nichts. Und diesmal halten wir uns zum allerersten Mal an die Ich habe Regeln. gewonnen. Und du hast verloren. Aber auf alle Fälle, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Tschüss. Wenn ich hier nicht aufpasse, dann habe ich gleich mal ein Problem. Ja, super. Ja, super. Ja, super. Mehr Glück kannst du ja auch nicht haben. Ja, super. Ich bin schon so hässig, weil ich schon so verdammt lang keine huere scheiß Gegner gefunden habe. Und der erste Gegner, den ich bekomme, ist einfach ein verschissener Pisser mit zwei verdammten Team of the Season. Komm, Embolo! Schöner Schuss, Embolito! Yes! Oh!